Du hast dir schon lange überlegt, ob du dir ein Swift Ride kaufen möchtest, ob sich die 1400 € echt lohnen. In diesem Video zeige ich dir die Nachteile und Vorteile des Swift Rides und wieso du eins brauchen wirst oder eben keins brauchst. 1000 Kilometer bin ich jetzt schon gefahren und ich zeige dir heute, warum das genau für dich das richtige Gerät ist und warum du damit deinen Winter zum besten Training überhaupt machen kannst. Dafür werfen wir uns das erstmal in Schale. Let's go! Falls ihr das Video gerade an Weihnachten seht, wünsche ich euch frohes Fest und einen guten Rutsch. Außerdem möchte ich mich bei euch bedanken für dieses Jahr, dass ihr so viel zugeschaut habt. Und falls ihr noch nicht abonniert habt oder geliked habt, würde ich euch das sehr empfehlen, weil ich mir sehr viel Mühe gebe für die Videos und es macht mir auch sehr viel Spaß. Danke fürs Zuschauen und gleich kommen wir erstmal zu den Vorteilen und Nachteilen des Swift Ride Rahmens. Also, was ich richtig gut finde, ist, dass der Rahmen alles in einem vereint. Du brauchst kein extra Equipment, Steuerung, Widerstand, sogar die virtuelle Schaltung. Alles ist miteinander integriert. Das macht den Einstieg super einfach und reduziert den Aufwand. Ein weiterer Vorteil ist, dass Indoor-Training halt wetterunabhängig ist. Man braucht kein lästiges Anziehen von mehreren Schichten im Winter, kein Frieren, keine kalten Füße, außer man lässt das Fenster zu lange offen. Einfach draufsetzen und losfahren. Außerdem fühlt man sich halt echt produktiv, wenn man währenddessen YouTube, Serien oder Fußballspiele schauen kann. Aber es gibt auch ein paar Nachteile. Der Swift Ride Rahmen ist komplett ans Ökosystem von Swift gebunden. Wenn ihr also andere Apps wie Rofi oder MyWhoosh benutzen wollt, funktioniert die virtuelle Gangschaltung nicht. Das heißt aber nicht, dass das Fahren nicht funktioniert, und der Preis, das Setup ist nicht unbedingt günstig, wenn man alles zusammenrechnet. Trotzdem überwiegen für mich klar die Vorteile. Gerade für jemanden wie mich, der flexibel und effizient trainieren will, ist es eine super Lösung. Jetzt nochmal zum Swift Cog, also das Teil, was hinten auf der Kassette drauf ist. Das ist quasi eine der coolsten Funktionen im Swift-Universum. Der Swift Cog ist im Grunde eine geniale Lösung für ein häufiges Problem: die Kompatibilität von Kassetten. Normalerweise müsste dein Smartainer das richtige Rüsselpaket haben, das zu deinem Bike passt. Hast du quasi ein 10-Gang-Rad, brauchst du eine 10-Gang-Kassette. Mit einem 12-Gang-Rad wird es noch komplizierter. Der Swift Cog umgeht dieses Problem komplett. Es handelt sich um ein einzelnes Zahnrad, das universell für alle Räder funktioniert. Egal, ob du ein 10-Gang- oder 12-Gang-Rad hast. Ein Gang reicht. Damit wird die Frage, welche Kassette brauche ich, irrelevant. Natürlich bleiben Gänge wichtig, auch beim Indoor-Training. Swift hat dafür eben die virtuelle Gangschaltung eingeführt. Mit den Swift Controllern, die ich hier habe, aber die ihr nicht sehen könnt, kannst du den Widerstand deines Trainers einstellen und das Gefühl des Gangschaltens simulieren. Sehen die Lenker hier aus. Also man kann hier quasi steuern. Hier sind so Auswählbuttons und hier kann man lenken und hier vorne kann man bremsen. Genau. Nach 1000 Kilometer kann ich auf jeden Fall sagen, ich bin absolut zufrieden mit meinem Setup. Aktuell habe ich noch kein eigenes Rennrad und mein Gravelbike ist aktuell in der Werkstatt. Daher war der Swift Ride Rahmen für mich die perfekte Lösung. Besonders mag ich die Kombination aus Steuerung, Widerstand und der virtuellen Schaltung. Alles arbeitet nahtlos zusammen und ich habe das Gefühl, dass ich beim Training keine Kompromisse eingehen muss. Für mich ist der Swift Ride Rahmen auch deshalb ideal, weil ich in der Vergangenheit viel Zeit in virtuellen Welten verbracht habe. Das hier ist wie ein Fitness-Game, das nicht nur Spaß macht, sondern mich auch fit hält. Und ich finde es klasse, dass ich meine Zeit produktiver nutzen kann. Ich schaue täglich mehrere Stunden auf YouTube und jetzt mache ich das oft während des Trainings. Ihr könnt auch Serien oder ein Fußballspiel schauen. Oder ihr könnt mir auch gerne auf Twitch zuschauen, wie ich live auf Swift fahre. Man fühlt sich direkt viel besser, weil man etwas Sinnvolles dabei macht. Was ich auch toll finde, man muss sich im Winter nicht extra warm anziehen. Kein Frieren, kein Stress mit Kleidung, ihr könnt einfach loslegen. Ich ziehe manchmal dann trotzdem einfach ein Trikot an, weil ich das schöner finde und das Rennrad-Feeling halt dann habe. Aber es ist schön zu wissen, dass es nicht unbedingt notwendig ist. Man braucht kein Trikot, weil einem keiner zuschaut. Insgesamt hat mich der Swift Ride Rahmen total überzeugt. Es ist einfach die perfekte Lösung für jemanden wie mich, der flexibel trainieren möchte und gerne in virtuellen Welten unterwegs ist. Noch ein paar praktische Tipps für euer Setup. Wenn ihr überlegt, euch den Swift Ride Rahmen oder ein ähnliches Setup zuzulegen,
gibt es ein paar Dinge, die ihr beachten solltet. Die richtige Sitzhöhe. Stellt sicher, dass euer Sattel optimal eingestellt ist. Das beeinflusst Komfort und Effizienz enorm. Es ist auf jeden Fall wichtig, dass man die richtige Sitzposition anstellt. Dafür muss ich jetzt bei mir auch mal noch was machen. Der Sitz sollte so circa 2 bis 3 Zentimeter unter dem Lenker sein, also Steuerung, damit das perfekt ist. Genau. So. Das finde ich auch toll. Wir haben ja so einen Multischuh, mit der können wir quasi alles machen. Und das steckt man hier einfach. So, und perfekt. Zur Lenkerhöhe. Auch hier sollte alles gut angepasst sein, damit keine Beschwerden kommt. Raumbelüftung. Ein Ventilator und ein geöffnetes Fenster sein muss, sonst wird es schnell unangenehm. Aber passt auf, dass es nicht irgendwann kalt wird. Außerdem ist es auch wichtig, viel zu trinken. Vergesst nicht, genug zu trinken. Man unterschätzt leicht, wie viel man schwitzt. Ich habe hier zum Beispiel immer meine 4 Flaschen nebenbei stehen. Man sollte auch nicht vergessen, immer viel Kohlenhydrate zu sich zu nehmen. Nicht nur, wenn man draußen auf einer Fahrt ist, sondern auch drinnen. Für mich ist der Zwift Ride Rahmen nach 1000 Kilometern eine klare Empfehlung. Er ist praktisch, effizient und macht das Indoor-Training zu einem echten Erlebnis. Wenn ihr ähnliche Erfahrungen habt oder Fragen habt, schreibt mir das gerne in die Kommentare. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ride on!